Hey, wir sind immer noch The Black Pony. Und ja, jetzt kommt unser Beitrag mit unserer neuen Single Scars and Bruises. Ich weiß, ihr habt schon drauf gewartet und jetzt geht's los. I'm a good guy and I like the good girls. So you see why I'm a little confused. 'Cause you're a bad girl and you like the bad boys. You're just so good, I couldn't refuse. So I'll leave my safe. Scars and Bruises heißt die zweite Single von The Black Pony. Und darin geht es um die Damen, die lieber einen richtigen Macker mit ordentlichen Narben und Schrammen haben wollen, als einen weichgespülten Softie. Sänger Trevor Brown erklärt, wie er auf dieses Thema gekommen ist. Actually, it's about a year ago. Where I met Ryan. We were at this music camp, and there's this girl there, and she was a gymnast, and she's like a total stud. And so I played lacrosse at the time, and so I always tried to impress her by getting scars and bruises. And I was like, oh, she'll like this, yeah, you know. And so that's what I wrote the song about. Check out the scars and his bruises. Also, sie wollen Eindruck schinden mit der ein oder anderen Schramme. Der Song ist Vorbote zum Debütalbum der Jungs, das unter dem Titel Launched in the Pool Mitte März erscheinen wird. Und wie immer, wenn sich junge Männer zusammentun, um Musik zu machen, kämpfen auch sie gegen das Boyband-Image. Also, wir sind vier Jungs, also man kann es so nennen, aber eigentlich sind wir es nicht. Also, wir sind eine Rock-Pop-Band mit... Wir spielen unsere Instrumente und man kann jetzt nicht sagen, dass wir so eine typische Boyband sind, also eigentlich nicht. Ihre erste Single hieß Boys Are Crazy. Das Video dazu hat die Truppe, die aus zwei Deutschen, einem Amerikaner und einem Kanadier besteht, in Kalifornien aufgenommen. Der sonnige US-Bundesstaat findet sich auch auf dem Album recht häufig wieder. Also das Video hat natürlich total Spaß gemacht, also generell die Zeit war für uns, glaube ich, echt ziemlich geil, also für mich, ich denke mal auch. Es ist einfach geiles Wetter, geile Leute, Strand, und das Video hat auch einfach total dazu gepasst jetzt und zu der Zeit und vor allen Dingen auch zu dem Song halt einfach. Im Hinblick darauf, dass ausgerechnet die beiden deutschen Bandmitglieder eher auf härtere Musik abfahren, ist ein erstaunlich abwechslungsreiches Album entstanden. Jimi Hendrix oder die Foo Fighters werden als große Idole gesehen. Also es ist so eine coole Mische halt einfach, weil die bringen halt alle so ihren Stil mit rein. Zum Beispiel jetzt, Ryan ist schon eher so poppiger und wir kommen dann eher die härtere Schiene. Und insgesamt ist halt ein cooler Rock-Pop-Mix, also was einfach jedem gefällt. Was auch, also es geht auch live total ab, also es macht total Spaß. Und ja, also ist einfach geil. Auf ihrer Internetseite haben die vier ein eigenes Wörterbuch aufgemacht. Die lustigen Gesellen sind sparsam, was die Sprache im privaten Gebrauch angeht. I make the stupidest words up, just because I think they're funny, you know, like one example is shampoo and conditioner, I call it champ and condish, or like spaghetti, I call it spaghetti, or delicious, delish, and you can combine the words like delish spaghetti. I break myself over you. Also haben wir hier eine Delish-Band, die in Kürze auch live ihre Fans in den Bann ziehen wird. Online haben wir übrigens für die Fans von The Black Pony ein großes Special gebaut. Schaut also mal rein auf www.jagalu.de. You love my scars and my bruises.